Hallo zusammen, hier ist Katrin alias Cookie Break 1.0 und ich zeige euch heute, wie ich einen Cookie Cutter from scratch erstelle. Das Ganze machen wir im Autodesk Fusion, hier so ein 3D-Programm und dann legen wir direkt mal los. Gehen also erstmal auf die Ansicht und zwar oben und legen uns eine Skizze drauf. Das Ganze finden wir hier oben im Flächenmenü, das grüne Plus, eine Skizze und legen uns die hier auf dieses Viereck. Ich habe mir natürlich vorher überlegt, was für eine Form ich gerne erstellen möchte und deswegen starte ich mit einem Rechteck und ziehe mir jetzt einfach mal hier random so ein Rechteck, sage OK und ja, damit wir das am Ende auch genauso groß haben, wie wir das wollen, sagen wir D für die Bemaßung, gehen jetzt hier auf unsere Seitenlinie, klicken die einmal an und sagen, in meinem Falle, ich möchte das 60 mm hoch haben. Enter, dann passt er das direkt an, gehen auch noch auf die Breite. Ja, hier passt das ja genau. Ich möchte nämlich, dass das 100 mm lang ist. Haben wir direkt richtig abgemessen. So, das soll hier quasi so ein Cutter werden. Da kommt hier so ein Name drauf und dann möchte ich hier so Ballons haben. Also füge ich mir hier einfach mal random so ein paar Kreise ein. So. Die Überschneidung, das macht jetzt erstmal nichts. Das löschen wir gleich wieder raus. Das kann man jetzt im Prinzip so machen, wie einem das gefällt. So, hier drüben möchte ich auch noch ein paar. So. Ja, bis man zufrieden ist quasi mit seinem Design. So. So gefällt mir das, so lasse ich das jetzt. So, jetzt möchte ich diese ganzen Überschneidungen hier, ne, die möchte ich jetzt entfernen. Wie mache ich das? Ich gehe hier oben auf diese Schere und jetzt kann ich alles, was ich nicht brauche, schneide ich weg, weil ich am Ende nur diese äußere Linie hier haben will. Ne? Also gehe ich rein, klick und klick alles, was ich nicht mehr haben möchte, einfach weg. Das geht ratzi-fatzi. Easy peasy lemon squeezy. Ja, eine Freundin von mir hat nämlich ein Baby bekommen, also mache ich ein Babyset. Wenn euch also interessiert, was hier am Ende daraus wird, schaut doch demnächst mal wieder vorbei. Dann ist das ja vielleicht schon fertig und dann könnt ihr euch angucken, was mit diesem Cutter passiert ist. So, die letzten Klicks. So, jetzt haben wir nur noch unsere äußere Linie und die brauchen wir für unseren Cutter. Sagen erstmal okay, sind fertig mit rausschneiden und jetzt möchte ich, dass er diese Ecken hier noch ein bisschen abrundet. Sage also abrunden, gehe hier rein, dann zeigt er mir hier so einen Bogen und empfiehlt mir 9 mm, ist mir jetzt ein bisschen groß. Sagen wir mal 5. Rechte Maustaste, okay. Das Ganze möchten wir hier unten auch haben, sagen also abrunden. Was sagt er jetzt hier? 3? Nee, ich möchte das auch 5, damit das auf beiden Seiten gleich ist. Enter. Also man kann rechte Maustaste und OK oder einfach Enter. So, jetzt machen wir uns eine schöne Umrandung und sagen Offset. Zack, das Ganze soll er 4 mm machen, aber nicht nach innen, sondern nach außen. Also sagen wir umkehren. Okay, noch einmal. Offset 1,5 nach außen. Okay, und weil es so schön war, noch ein drittes Mal Offset. Diesmal 0,5. Das wird an unsere Schnittkante nach außen. Okay. Jetzt soll er das Ganze in die Höhe bringen. Sagen wir also E für Extrusion. Klicke einmal den äußeren Bereich an und dann kann man das jetzt so hoch machen, wie man es eben möchte. In meinem Fall möchte ich das 4 mm. Sag also 4, Enter. Jetzt ist die Skizze weg. Das ist immer so. Keine Ahnung warum. Aber kein Problem. Wir gehen einfach hier rüber ins Browser-Menü. Klicken einmal unsere Skizze auf. Da ist hier das Auge geschlossen. Machen wir das wieder auf, ist unsere Skizze wieder da. Also in den nächsten Bereich, E für Extrusion, klicken das an und jetzt möchte ich das 10 mm nach oben haben. Aller guten Dinge sind 3. Klick. Immer aufpassen, dass beide Linien hier schwarz markiert sind. Ne?
damit er eben diesen ganzen Bereich nach oben bringt. Und den soll er jetzt 16 mm nach oben bringen. Okay, so. Und da ist im Prinzip auch schon unser fertiger Cutter. Ging recht fix, das dauert halt einfach nicht lange. Ne? Okay, ist jetzt auch eine relativ einfache Form, aber ja, so kann man im Prinzip jede Form erstellen, die man sich so erträumt. So, also exportieren wir das Ganze mal, damit wir das einfach mal gleich direkt drucken. Sagen exportieren, benennen das Ganze und sagen YouTube Baby Schild. Wichtig, dass er das Ganze als STL-Datei abspeichert, damit unser Drucker das auch verarbeiten kann und im richtigen Ordner. Hier in meinem Falle steht ja schon der richtige Ordner drin. Also sage ich exportieren. Fragt er uns Speicherort öffnen. Ja, öffne mal. Und da haben wir es auch schon. Einmal Doppelklick und dann legt er uns das hier in unseren Slicer. Ich habe einen Bambulab-Drucker, also habe ich natürlich auch den Slicer vom Bambulab. Hier ist das ganz praktisch, weil ja, ist alles schon voreingestellt. Ich habe quasi nur das richtige Filament eingetragen, was ich eben benutze, und dann macht er das alles alleine. So, bevor wir den jetzt drucken, müssen wir den einmal spiegeln, weil sonst ist er ja falsch rum. Also rechte Maustaste, sagen, er soll das ganze Ding spiegeln, und zwar einmal an der X-Achse. So, erledigt. Jetzt sagen wir Slicen. Das macht er. Hier unten können wir sehen, wie lange das dauert. In dem Fall ja eine gute halbe Stunde. Und dann lassen wir ihn doch einfach mal drucken. Sagen also Druckplatte drucken, senden, und dann senden wir das an den Drucker. Jetzt lassen wir den Drucker mal seine Arbeit machen und dann ja, zeige ich euch, was am Ende dabei rausgekommen ist. So, da ist er auch schon, unser fertiger Babyschild-Cutter. Er ist doch ganz hübsch geworden, und auch diesen Cutter, ja, möchte ich gern verlosen unter allen Followern, die das hier gerne unter dem Video kommentieren, dass sie den gerne haben möchten. Ja, wenn ich euch ein bisschen helfen konnte, lasst gerne ein Like da. Und ja, ich schaue mal in ein paar Wochen wieder vorbei und gucke, wer das gute Stück bekommt. Ich danke euch und sage bis zum nächsten Mal. Bye.